Herr Präsident, das Gesetz, was wir heute vierleihen haben, als von den weitreichendsten Gesetzen, die die Chamber jemals votiert hat. Es geht ganz weit. Für eine Zeit von bis zu 3 Monaten kann die Regierung Gesetze oder Teile von Gesetzen ändern oder außer Kraft setzen, respektive Reglementer holen, die Gesetzeskraft haben. Ohne, und das ist entscheidend, ohne dass der erste Pouvoir am Land, nämlich die Chamber, das gut heißen muss. Ich meine, jeder Frage hier am Land, dem demokratische Prinzipien wichtig sind, lebt kein Rigorov, wenn er sich die Gedanken muss gewinnen. Und ich muss sagen, auch mehr gehen Schuderen aus, wenn ich heute über so einen Text befannen muss. Für 3 Jahre haben wir hier in der Chamber eine grosse Debatte geführt über die Änderung vom Verfassungsartikel 32 4. Unter dem Eindruck von den Attentätern zu Paris hat die Regierung damals Änderungen und den bestehenden Artikel kommanditiert, die an der ursprünglichen Fassung ganz weit gegangen sind. Recht noch lange in kontroversen Diskussionen sie löserlos wichtig Gartfuhren angebaut gehen. Und heute muss ich sagen, eklig, dass an der Zivilgesellschaft Widerstand sich gerecht wird. Und eklig, dass sich der Widerstand auch an den verschiedenen Parteien gerecht wird, weil ich weiß sonst nicht, ob wir das garantieren, heute so draufstehen hätten. Demals habe ich vehement dafür plädiert, dass als freiheitliche Grundrechte nicht dürften außer Kraft gesetzt gehen als Reaktion auf Attacken von faschistoiden Kräften, die genau das freiheitliche Grundrechte wollen außer Kraft setzen. Und ich meine, dass das doch heute noch richtig ist. Mir war das die Situation lo. Ich meine nicht, gibt kein Mensch hier am Land, der nicht gesagt, dass wir de facto am Ausnahmezustand leben. Heißt, alltäglich Leben ist so beschnitten, wie wahrscheinlich just die ganz ältere Generationen sich noch erinnern können, nämlich wie unter dem Ende vom Zweiten Weltkrieg nicht mehr. Wir haben nicht mit einer Pandemie zu tun, bei der man nicht wissen, wie sie sich weiterentwickelt. Es scheint aber so zu sein, dass wir den Höchstpunkt noch nicht hinter uns haben. Neben dem medizinischen und sanitären Aspekt sind wir aber auch mit anderen gravierenden Problemen konfrontiert. Viele Länder haben hier Grenzen zugemäht, verschiedene Transportwege sind platzweise unterbrochen. Nach sind Grenzen ab für Frontalien, die heute zu Lützeburg für Eistland überlebenswichtig Aufgaben überholen, nicht auszumolen, und das nicht mehr so wie. Neben dem unbestreitbaren Constat von der Krise gibt es aber auch ein zweites Element, das für uns immens wichtig ist, und das ist die Natur, Wesen von diesem Krisenzustand. Das ist nämlich nicht eine Frage von politischer Appreciation. Hier geht es nicht darum, Gruppe von Leuten gegen eine Gruppe von Leuten auszuspielen. Es geht auch nicht darum, Generalverdacht gegen die ganze Population auszuschwätzen, an autoritäre Mesuren zu verewigen. Nein, es geht darum, die ganze Population zu schützen, und so Mann wie möglich Menschenleben riskieren zu verlieren. Herr Präsident, die Situation hier am Land an den unseren Nachbarländern ändert stündlich. Wir sind auch viele Frohe von unseren Nachbarn abhängig. Kleine Decisionen zu Berlin, zu Paris oder zu Brüssel können enorm Auswirkungen auf unser Land und unsere Bevölkerung haben. Das ist nicht auszuschließen, dass die Regierung auch stündlich weitgehende Decisionen holen, um darüber zu reagieren. Decisionen, bei denen der normale legislative Prozess nicht die nötige Reaktionsfähigkeit erweist. Bei diesem Gesetz, das wir heute votieren, sind 5 Tage vergangen vom Depot, bis es dann definitiv in Kraft tritt. Andere Gesetze hier in der Chamber können wir über eine akzelerierte Prozedur und über den Wunsch von uns alle gut für nötige Mesuren umzusetzen, innerhalb von 2 Wochen eventuell votieren. Und als Linke insistieren wir dafür, dass den legislative Weg auch weiterhin träge bleibt. Mehr kann an dieser Krise zu Situationen kommen, wo wir derzeit nicht tun. Denn die Krise wird eine ganz rich Gartfuhren, die uns wichtig sind und die ich auch für drun annimmt tun. Erstens,
Dat heiten ass keng Delegation de pouvoir vun der Chamber und d'Exekutiv. Chamber gëtt keng Pouvoiren of, als Parlament bleibt voll funktionsfähig mat all senge Prärogativen sowohl wat Kontrolle vun der Regierung ugeht, wie auch sei Rolle als Legislateur. Chamber schafft weiter Gesetze. Zweitens. Just die mesure könne geholt gehen, die direkt mam Coronavirus zu dienen hun. Die Regierung ist nicht habilitiert, an andere Bereiche Gesetze zu ändern oder es in Kraft zu setzen. Drittens. Chamber hat zu allem Moment Möglichkeit, Mesuren, die die Regierung hält, zu invalidieren, indem sie von ihrem Recht Gebrauch möchte, Gesetze zu machen, die eventuellen falschen oder übertriebenen Mesuren von der Regierung den Teppich in der Face gewäscht ziehen. Viertens. Die Chamber kann zu allem Moment das Gesetz zur Metallekrise aufschaffen. Fünftens. Und nicht unwichtig, alle Decisionen von der Regierung müssen verhältnismäßig sein, proportional sein, also können auch vor Gericht Hanno ugefasst gehen. Herr Präsident, wenn das Gesetz gestimmt wird, dann ist die Chamber nicht am Chômage-Technik. Der Gegenteil muss der Fall sein. Gerade lo müssen Deputierten hier Kontrollfunktionen von der Regierung nach viel mehr nachkommen, wie für drun. Mit diesem Gesetz befanden wir nicht über den Inhalt von den einzelnen Dispositionen, die die Regierung bislang geholt hat, aber just über den Constat, dass die Bedingungen vom Artikel 32.4 erfüllt sind, ergehen der Regierung die Möglichkeit stündlich, auf Extremsituationen zu reagieren. Die Differenz also ist ganz wichtig. Chamber aligniert sich mit diesem Wort nicht all den Mesuren, die die Regierung hält. Aber sie bleibt kritisch und damit auch politisch. Alle Parteien in der Chamber haben recht, Einzelmesuren zu kritisieren, zu hinterfragen und auch eigene Propositionen zu machen. Das ist keine Gleichschaltung von der Chamber. Und damit behalten wir auch die Möglichkeit, die Mesuren anzufordern, die eventuell fehlen. Ergreift man es unserer Meinung nach, ginnet der eng jetzt an dieser Notsituation, besonders am sozialen Bereich. Wir als Link werden das auf jeden Fall machen. Herr Präsident, den Ausnahmezustand, also ganz gefährlichen Zustand von der Gesellschaft, riskiert, Dieren weit abzumachen für Missbrauch und Willkür. Dafür brauchen wir Kontrolle. Dafür brauchen wir ein starkes und kritisches Parlament, weil, Herr Präsident, es gibt schon Statements, die mich am allerhöchsten Maß alarmieren, an die ich als Demokrat nicht akzeptieren kann. Und ich versichere das, so ruhig wie es geht, zu sagen. Wir sind euch schon eins, dass wir auch am Ausnahmezustand ein Rechtsstaat bleiben. Wenn aber die Vertreterin vom Parquet auf einer Pressekonferenz ankündigt, dass Gerichte abelo Mehrheitsstrafen werden verhängen, da krauseln sich mehr Zevenil. Procureur General hat nicht Gerichtsurteile zu antizipieren. Das geht nicht. Sie kann am besten Fall ankündigen, dass der Parquet abelo Heckstrafe fried, aber sie hat nicht den Richter dafür zu schreiben, wie sie zu urteilen hat. Das ist eine grave und krasse Violation von der Séparation des Pouvoirs, aber wir werden müssen, le moment venu, darüber zurückkommen. Manner graf, wie das, was ich zitiert habe, aber herzlich unglücklich fand ich, dass auf den solchen Pressekonferenzen die Ministerin gehen, immer die Formel kennt, dass lohnt nicht der Moment für Forderungen zu stellen. Wir mengen, dass gerade an dieser existenzieller Notsituation die Regierung muss ein grosses Ohr haben für die Leute draußen, für die Zivilgesellschaft und auch für die Politik. Nimmen eine Regierung, die ganz gut nachlauscht, also auch kapabel an einer Notsituation, die richtig und proportioniert Decisionen zu holen. Das zwei Bemerkungen habe ich gemäht, für zu weisen, wie sehr es gehen kann am Ausnahmezustand. Mit diesem Gesetz geben wir der Exekutive am Allgemeinen an der Regierung am Speziellen kein Blanc-Seing und kein Blankoscheck. Die Chamber muss der Garant bleiben, dass fundamental Grundrechte an unserer Gesellschaft erhalten bleiben, auch an dieser Notsituation. Wir müssen alles dran setzen, dass Restriktionen auf das beschränkt bleiben, was nötig und sinnvoll ist. Wir müssen ganz gut aufpassen, dass durch nur der Krise die Freiheit und die kritische Auseinandersetzung an unserer Gesellschaft nicht geschwächt sind. Aber wir müssen dafür sorgen, dass kein Mensch hier am Land vergisst wird. Herr Präsident, man wird von diesem Gesetz
gëtt d'Verantwortung vun eisem demokratisch gewählte Parlament net mi kleng. Des muss me all go bewusst sinn. Merci vielmals, Herr Marc Baum. Letzten angeschriebene Redner aus dem honorablen Herr Sven Clement. Herr Clement, die Wort.